Wenn mer's Tempo bissel anziehen, dann schaffen mer's bis 14 Uhr runter ans Seeufer. Da ist dann gleich rechts das Waldemar Bonsels Haus, das sollte man unbedingt anschauen, wenn wir schon mal da sind. Wer soll denn das sein, der Waldemar Bonsels, ha? Das war ein deutscher Schriftsteller, der hat gelebt von 1882 bis 1950 und er hat uns die wundervolle Geschichte geschenkt von, ja, von der Biene Maja. Sag mal, zefix, haben se dir eigentlich ins Hirn eingeschissen, du Depp, du Blöder? Glaubst du wirklich, wir wollen am Vatertag in dei scheiß Waldemar Bonsels Haus nei, du Arschloch? Ey, Schnurri, jetzt mal langsam. Jetzt komm mal wieder runter, beruhig dich. Ich hau dir gleich so dermaßen in deine Goschen, du mit deinem verreckten Lalala Blosel, hä? Wieder oben was ausgesetzt, ja? Ha! Du es Zipfi! Auch an einem Vatertag, liebe Freunde, kann ein bisschen Kultur nicht schaden. Ehrlich gesagt hab ich heit schon ins Buchheim-Museum neigespäht un es langt mer. Oh, eine Kuckucksnelke. Ja, welch früher Sommersbote. Ja, komm her zu mir. Komm her. An diesen Vatertag werden wir uns lange erinnern. Als den Tag, an dem bereits seine Lychnis fuscukuli geblüht hat. Die hätt uff mei Aldi hören sollen. Die hat gleich gesagt, bleib daheim, nimm dei Gewahr, schieß e paar Vögel vom Baum. Aber geht's ja net mit dem Martin, dem alten Kulturverbrecher. Du gehörst doch der Schlang, gehörst du. Hey, halt, halt, halt. Wir sind ja zivilisierte Leute. Genau. Gut, wir stimmen ab. Sehr gut. Wer ist für weiter Saufen? Eins, zwei. Wer für Waldemar Bonsel? Eins, zwei. Ja, zefix. Unentschieden. Martin, du gewinnst. Aber dafür darfst du uns ziehen. Also gut, kein Waldemar Bonsel. Wickerl! Ja? Für mich ein Bier! Muss auch nicht allzu lange sein. Ja, grüß Gott, Herr Oberlandesgerichtspräsident, grüß Gott, Herr Professor Doktor Schleibinger, grüß Gott, Herr Bürgermeister. Servus, Alois! Ja, leider is so jetzt viel, wie viel seid's denn? Also, das bin ich und die anderen sechse. Ein großer Tisch. Plus eins, zwei, drei, vier. Insgesamt 58 Personen. Ah, 58, so, so. Ja, in einer halben Stund vielleicht. In einer halben Stund? Ja, was sollen wir bis dahin machen? Geht's halt derweil hinüber ins Waldemar Bonsels Haus. Sehr, sehr gute Idee. Auf geht's.